Oh hey! Nach einer langen Pause wird es nochmal Zeit, wieder mal einen Regisseur genauer unter die Lupe zu nehmen. Und nachdem wir schon David Lynch und Steven Spielberg hatten, Links zu diesen Videos in der Infocard, wird es nochmal Zeit, einen weiteren Household Name sich genauer anzuschauen. Tim Burton. Ähnlich schon wie Spielberg, vielleicht sogar ein wenig mehr als Spielberg, habt ihr bestimmt ein bestimmtes Bild, wenn ihr den Namen Tim Burton hört. Sein Stil ist ziemlich ikonisch und hat sowohl seine Schwächen als auch Stärken in seine Filmografie mitgebracht. Dabei kann man seinen Stil sehr einfach pindownen. Viele beschreiben Burtons Filme visuell gesehen wie ein düsteres Märchen. Wenig Farbe, sehr viele Grautöne, sehr viel Schwarz, sehr viel Weiß, sehr dunkles Lighting. Es geht meistens immer um eine skurrile Figur im Mittelpunkt und so weiter und so weiter. Dieser Stil ist relativ ikonisch und ist so synonymisch mit Burton, dass solche Filme wie Nightmare Before Christmas oder auch Coraline mit Burton assoziiert werden, obwohl beide etwa von Henry Selick in Regie geführt worden sind, als von Burton. Beim ersteren hatte Burton zwar einen Produzentenposten und hatte auch etwa die Idee, beim zweiteren hatte er aber kaum was zu tun. Und das ist wirklich etwa das Baby von Selick als auch Gaiman, also Neil Gaiman, den legendären Autor, der auch für viele in diese düstere Märchenszene geht. Aber ein anderes Thema. Doch spuren wir doch mal zurück zu Burtons Anfängen. Schon mit seinen ersten Kurzfilmen hat Burton ein besonderes Know-how bewiesen. Mal sehe sich zum Beispiel seinen sehr ikonischen und einer seiner allerersten Kurzfilme an, Vincent. Ein Stop-Motion-Kurzfilm, der sich um einen Kid handelt, der denkt, dass er Vincent Price ist. Dabei wird dieser ganze Shortfilm von Vincent Price himself narrated und hat auch zahlreiche sehr charmante Rhymes. Das Framing als auch die Idee dahinter ist Burton-esque. Das Visuelle sieht einfach aus wie Burton. Und auch die Hauptfigur ist ein wenig skurril mit seinen eigenen Quirks. Mit dem Erfolg seiner Kurzfilme konnte er sich etwa einen Namen in Hollywood machen und wurde schnell für einen Gig als Regisseur engagiert. Und welchen Featurefilm könnte er als erstes umsetzen? Natürlich Pee-wee's Big Adventure. Pee-wee's Big Adventure ist das genaue Gegenteil, was man von Burton heutzutage eher mehr erwarten würde. Nicht nur war das etwa eine TV-Verfilmung, also ein Film, der auf einer TV-Show basiert, also Pee-wee's Big House oder sowas. Nein, es war deutlich wackiger, es hatte Farbe, es war nicht wirklich düster, aber so und da hatte etwa Burton, wenn es um sein Storytelling geht, paar Dinge etwa bewiesen. Sein Storytelling hat sich etwa auch hier um einen eher mehr skurrilen Außenseiter in der Gesellschaft gedreht. Sein nächster großer Film, Beetlejuice, meiner Meinung nach einer der besten Burton-Filme, war dagegen deutlich mehr das, was etwa heutzutage etwa von Burton erwartet wird. Nicht nur ist Beetlejuice eine fantastische Comedy, nein, es hat auch fantastische Effekte und ist vom Visuellen eher Burton pur und pur. Vielleicht nicht so Burton-esque wie manch andere, aber schon ziemlich deutlich näher an seinen ikonischen Stil. Auch hier ging es eher mehr um die Außenseiter der Geistergesellschaft, sei es nun Beetlejuice oder auch Lydia, die etwa eine eigene Außenseiterin ist in ihrer Familie. Und meine Güte, der erste Beetlejuice-Film ist grandios. Kein Wunder, warum es etwa zu einem Kultfilm geworden ist. Durch den Erfolg von Pee-wee und Beetlejuice konnte Burton sich schnell einen großen Namen machen und so wurde er der Regisseur, der Batman wieder ins Düstere brachte, nachdem die Anne West Show das deutlich campigere von dem Charakter des Batmans vorgestellt hat. Burtons Batman-Filme sind ikonisch. Michael Keaton als Bruce Wayne bzw. Batman ikonisch. Und ich würde behaupten, dass hier etwa ein Wendepunkt ist in Burtons Karriere. Denn auch wenn es natürlich eine sehr große Marke ist, hat mehr oder weniger Burton sich etabliert als jemand, der etwa eine Marke sehr gut und besonders für die Studios erfolgreich umsetzen kann. Batman und Batman Returns waren verdammt erfolgreich. Vielleicht nicht so erfolgreich wie die Schumacher-Filme später in den 90ern, aber erfolgreich und besonders beliebt unter den Comics-Fans, die schon lange etwa sich erhofft haben, eine Live-Action-Version zu sehen, die Batman deutlich ernster und düsterer nimmt. Und Burtons Gotham ist wundervoll. Es nimmt wieder mal diesen Burton-esque Märchen-Vibe in sich und es ist einfach nur wundervoll sich anzusehen. Und ab da wurde mehr oder weniger Burton auf eine bestimmte Schiene gelenkt. Seine späteren Filme hatten bzw. mussten oft etwa diesen Burton-esque Stil haben. Egal ob er nur etwa ein Franchise wieder umsetzt oder sogar etwa eine eigene Story erzählt. Burton, wenn man sich seine Filmografie ansieht, ist mehr dominiert von bekannteren Geschichten, die er in seinem neuen Stil mehr oder weniger neu
erzählt. Man sehe sich zum Beispiel Sleepy Hollow an oder auch Charlie und die Schokoladenfabrik, wozu ich schon etwa ein paar Worte verloren habe in meinem Willy Wonka Video, Link dazu in der Infocard, oder auch Alice in Wonderland. Und ab da kommt etwa ein bestimmter Punkt, wo ich etwa ein wenig kritisch mit Burton bin. Denn Burton weiß genau sein Know-how, aber nach einer bestimmten Weile hat Burton sich ein wenig verfahren. Dabei hat er etwa in den 2000er Versuche gehabt, mehr oder weniger von dieser Schiene wegzugehen. Selbst sogar in den 90ern. Man sehe sich Mars Attack an und auch wenn man weiß, dass es ein Burton-Film ist, so Burton-typisch fühlt es sich eher weniger an. Klar hat es etwa vom Storytelling her diesen Burton-Charme in sich und die DNA eines Burton-Films, aber so wirklich vom Visuellen her könnte man nicht etwa erzählen, dass es etwa ein Burton-Film ist. Es hat deutlich mehr Farbe und ist teilweise an manchen Stellen sehr vibrant und auch das Design der Aliens ist deutlich, ich würde mal behaupten, nicht Burton-esque, wie man das erwarten würde. Oder man schaue sich etwa Big Fish an, ein weiterer genialer Burton-Film, der diesen düsteren, teilweise verborgenen Märchen-Vibe in sich genommen hat, aber es auf einer sehr interessanten und anderweitigen Art und Weise umgesetzt hat. Burton hat nie dieses düstere Märchen-Feeling verloren, aber hat sich immer mal wieder ausprobiert. Nicht, dass er irgendwie mehr oder weniger getypecastet wird mit einem Stil. Und so sehr Big Fish als auch Mars Attack beliebt sind unter vielen Leuten, egal ob Burton-Fans oder nicht, so doch kam mit Planet of the Apes, beziehungsweise seine Version von Planet of the Apes, weder ein Kritikerlieblings, weder ein Audience-Liebling, noch etwa ein Kinokasser-Schlager. Und dabei war dieser Film sehr, sehr anders. Ich würde behaupten, er war natürlich nicht so gut wie die vorherigen Planet of the Apes Films, gar so gut wie die neuen Planet of the Apes Films, die fantastisch einfach nur sind. Ich meine, ich könnte über diese Filme schwärmen, aber hey, für ein Remake bzw. Reboot war es doch nicht so schlecht. Klar war es deutlich wackiger und ein wenig Nonsens an manchen Stellen und manche der Leads haben nicht so eine dolle Performance gegeben, aber ich muss zugeben, dass dieser wackige Charme doch seinen eigenen Charme in sich hatte und es irgendwie schade ist und meiner Meinung nach irgendwie ein Wendepunkt ist, wo Burton sich doch ein wenig zugetrimmt hat mit diesem besonderen düsteren Märchenstil, was er über zahlreiche Filme hatte, aber besonders gegen Ende der 2000er als auch der 2010er sehr stark overused hat. Und da kommen wir an einen Punkt, wo ich ein wenig behaupten muss, dass Burton seine Magie ein wenig verloren hat. Seine Filme waren immer noch sehr impressive vom Directing her. Burtons Framing ist besonders und ist auch nach den Jahren nicht wirklich schlecht geworden. Aber man schaue sich schon was an wie die Filmadaption von Sweeney Todd oder auch Alice in Wonderland, beziehungsweise dieses Live-Action-Remake, was nicht nur diesen ganzen Disney Live-Action-Remake-Trend mehr oder weniger hervorgebracht hat, weil es war verdammt erfolgreich. Nein, es hat auch irgendwie Burton auf eine Schiene gebracht, wo man irgendwie erwartet, dass er diesen Filter, diese Ästhetik als Filter hat. Es fühlte sich nicht mehr so an, als würde Burton wirklich diese Ästhetik selber wollen. Es fühlt sich eher mehr so an, als würde er sich gezwungen fühlen, dass er diese Ästhetik mal wieder nutzen soll, weil sonst erkennen die Leute nicht, dass es ein Burton-Film ist und so weiter. Und woher kommt diese Theorie? Nun, der 2016er Film Big Eyes ist von Tim Burton und sehr Burton-untypisch. Eventuell ein Versuch, vielleicht aus dieser Szene ein wenig rauszugehen, aber leider war es wirklich nicht so erfolgreich. Dafür war aber sein Alice in Wonderland Live-Action-Remake erfolgreich und meine Güte. Ich kann verstehen, dass es Fans gibt von diesem Film. Es ist bei weitem nicht der schlechteste von den Live-Action Disney Remakes, die ich gesehen habe. Das wäre Lion King aus dem Jahre 2019, weil Holy Shit war es nicht gut. Aber irgendwie passt es einfach nicht. Es fühlt sich an, als hätte man einen dunklen Edgy-Filter auf Wonderland gemacht. Und das passt einfach null zu Wonderland. Egal, ob es nun etwa das Original ist von Disney, also das animierte Original, oder auch etwa die Buchversion oder auch andere Adaptionen. Meiner Meinung nach ist Wonderland ein besonderes Setting, was deutlich Farbe braucht und vibrant ist. In der Burton-Version hat das komplett gefehlt. Und auch die Story her ist jetzt auch nicht die beste. Es ist eine passable und deutlich interessanter als etwa ein One-to-One-Remake. Aber so großer Fan bin ich dennoch leider nicht. Und auch seine Version von Charlie und die Schokoladenfabrik hatte an manchen Momenten diesen Filtergefühl, wenn es um das Visuelle geht. Es fühlte sich manchmal so an, als müsste Burton dieses Visuelle, diese Ästhetik immer und immer wieder nutzen. Und dabei ist er wirklich ein wenig desinteressiert
interessiert. Denn auch wenn die Umsetzung und die Regie immer eigentlich sehr solide ist, fühlt es sich seit ein paar Jahren wirklich so an, als könnte Burton einfach nicht aus dieser Ästhetik rauskommen. Und daher liefert er wirklich nicht die allerbesten Filme, beziehungsweise die interessantesten. Das leckt auch manchmal an den Storytelling. Und so kann manchmal das Storytelling, beziehungsweise auch die Performances her, wirklich flat fallen. Man sieht hier zum Beispiel den Dark Shadows Film, der einfach nur seltsam ist und noch nicht mal auf der guten, seltsamen Art von Burton. Burton hat irgendwie seinen Flair verloren. Ich würde behaupten, besonders an seinen Anfängen hat Burton etwa ein gewisses Inszenieren gezeigt, was speziell ist. Doch nach so vielen Filmen, doch nach so vielen sehr, sehr stark ähnlich aussehenden Ästhetiken von Burton, so vielen, dass mehr oder weniger Filme wie Coraline und Nightmare Before Christmas unter den Burton-Schatten stehen. Dabei sind beide Filme nicht von Burton wirklich. Einer zumindest produziert, der andere absolut nicht. Und das ist irgendwie wirklich schade. Dabei muss etwa so eine bestimmte Ästhetik, ein bestimmter Stil, wie man etwa seine Filme macht oder wie die aussehen soll, nicht etwa so enden wie bei Burton, wo es sich manchmal so anfühlt, als müsste er das nutzen, als müsste er so etwa diesen Filter, diesen Burton-Filter darunter machen, damit man erkennt, dass es etwa von ihm ist, damit die Serie, der Film erfolgreich ist. Man sehe sich zum Beispiel Wes Anderson an, der einen sehr besonderen Framing-Stil hat. Und dieser Stil ist auch noch heute noch bei seinen Filmen zu sehen. Und meiner Meinung nach auch bei seinen besseren Filmen immer sehr, sehr gut. Bei Burton fühlt es sich manchmal ein wenig an, als würde es nicht mehr gebraucht werden. Es ist irgendwie schade, dass wir niemals etwa diesen rackigeren Burton sehen könnten, der in den 2000ern bzw. Ende der 90er sich manchmal mit manchen Filmprojekten gezeigt hat. Denn Burton kann auch etwa anders inszenieren, aber wirklich die Chance kriegt er anscheinend nicht. Doch nun frag ich euch, was ist euer Lieblings- oder auch Hass-Burton-Film? Für mich ist definitiv Ed Wood ganz, ganz oben. Was für ein fantastisches Biopic. Und so ein Film, der zwar in das Stile von Burton geht, aber sehr, sehr einzigartig ist. Und ich auch nicht wirklich weiß, wie man den Film am besten beschreiben kann. Schaut ihn euch einfach für euch selber an, weil fantastischer Film. Stimmt ihr mir zu, dass Burton ein wenig seinen Flair verloren hat? Seine Magie, kann man so sagen? Oder seid ihr komplett anderer Meinung? All das würde mich wirklich interessieren. Aber bis dahin, wir sehen uns bzw. hören uns beim nächsten Mal. Euer Random oder so ähnlich. Bye!